Mit meiner Bildschirmzeit, oh. Bei mir ist es sehr schlimm, um die 12 Stunden. Ja. Es ist Jugendmedienwoche. Und wir übernehmen jetzt. Findest du, Kinder und Jugendliche sind zu viel am Handy? Ja, auf jeden Fall. Das richtige Leben geht so ein bisschen verloren. Ich denke, nicht nur Kinder und Jugendliche sind zu viel am Handy, auch Erwachsene. Ein paar schon, ein paar nicht. In vielen Kantonen ist es so, dass die Schulen selber wählen können, ob sie das Handyverbot einführen oder nicht. Es geht darum, dass der Kanton Nidwalden der erste Kanton ist in der Schweiz, wo halt ein Handyverbot macht für alle Schulen. Dass sie in der Pause nicht so alle am Handy sind und ein bisschen mehr die sozialen Kontakte pflegen. Finde ich mega cool. Finde ich mega coole Idee. Ich finde es eigentlich schon eine gute Idee. Und die sollten auch selber genug aufgeklärt sein, um zu wissen, dass man vielleicht auch mal etwas anderes mit Kollegen machen kann, anstatt am Handy sein. Es ist gescheiter, wenn man wirklich in die Schulen über Gefahren von zu viel Social Media Use oder auch sonst zu viel Screen Time. Herz für Oerlikon. Was denken Sie, wird so ein Verbot für Auswirkungen haben? Dass den Kindern schneller langweiliger ist und dann sie auf kreative Ideen müssen kommen, wie sie miteinander etwas machen können. Also dass vielleicht, wenn man ein Handy findet, dass sie dann das wegnehmen. Motivation. Oh, es wird sicher solche geben, die das nicht gerne haben, die vielleicht versuchen zu beschissen mit einem zweiten Handy. Und wie sieht es aus mit deiner Bildschirmzeit?